Über 10.000 Höhenmeter erwarten uns und wir wollen jetzt in 4 Tagen ja ungefähr die ersten 120 Kilometer laufen. Wir verlassen jetzt hier endgültig das letzte Dorf, gehen ab in den dunklen Wald. Wildschweine direkt auf dem Trail gesehen. Wir sind jetzt 100 Meter zurückgelaufen. Hey, es ist totenstill gerade. Okay, wir laufen jetzt gerade auf die Burg zu. Es ist wirklich stockfinster. Die Kopflampe war auch am Limit, meine Uhr ging leer, wir haben kein Wasser mehr. Wir versuchen jetzt nicht zu stark zu unterkühlen. Ja, unser Ziel ist jetzt erstmal, ich glaube, dieses Dorf da ganz hinten. Es ging gerade so. Wir sind froh, dass wir jetzt aus dem Zelt raus sind, komplett die Regenkleidung anhaben, denn es schüttet wie im Regenwald hier. Willkommen zu einem neuen Video. Ich bin Robert Klink und ich darf euch hier vom Deutschen Eck begrüßen, wie ihr seht. Denn ich stehe gerade an der Grenze zwischen Mosel und Rhein mit einem wunderbaren Blick auf die Burg Ehrenbreitscheid. Ja, und wir schreiben gerade 10. November, ein Freitag, und ich und Sebastian wollen uns diesmal auf den Weg über den gesamten Moselsteig machen. Der Moselsteig, für alle, die es nicht wissen, ist einer der größten Flusssteige mit über 365 Kilometer, wirklich ein sehr, sehr langer Weg. Über 10.000 Höhenmeter erwarten uns und wir wollen jetzt in 4 Tagen ja ungefähr die ersten 120 Kilometer laufen. Ja, und uns erwarten einige Herausforderungen und Probleme, von denen ich euch gleich während des Weges erzählen will. So viel sei schon mal gesagt, wir haben 17 Uhr gerade und ja, fast schon dunkel, leicht bewölkt, also soll auch später regnen. Wir haben jetzt noch heute 22 Kilometer vor uns, deswegen werde ich heute nicht so ganz filmen, weil es relativ viel dunkel sein wird. Und wir machen uns auf den Weg mit Rucksack und Zelt zu unserem Schlafplatz heute in einer Schutzhütte. Und ja, bis dahin, wie gesagt, dauert es noch ein paar Stunden, deswegen machen wir uns auf den Weg. Und wenn ihr Lust habt, dann begleitet uns ein Stück. Ja, und bereits nach 20 Minuten ist es schon stockdunkel. Ihr seht gerade nur Sebastian hier, mit dem ich auch unterwegs bin. Und wir verlassen gerade so langsam die letzten Ausläufer von Koblenz. Ich hoffe, ihr könnt noch einigermaßen etwas sehen hier mit der Lampe. Kopflampen müssen wir gleich aufsetzen. Ich leuchte gerade nur mit meinem Handy. Und ich habe gerade schon von Problemen berichtet, die wir zu bewältigen haben. Die Dunkelheit natürlich ist eins davon. Das wird heute eine Nachtwanderung. Wie gesagt, 22 Kilometer heute und wir hoffen, so bis 22 Uhr dann anzukommen. Das nächste Problem ist auf jeden Fall die Temperatur. Jetzt gerade haben wir so 8 Grad, aber es wird kälter und teilweise haben wir ja bis 4 Grad Nachtstemperaturen. Wir haben natürlich dementsprechendes Schlafequipment auch mit und sind darauf vorbereitet. Um Wasser müssen wir uns hoffentlich heute nicht kümmern, denn wir übernachten in einer Schutzhütte, wo es eine natürliche Mineralwasserquelle, einen Sauerbrunnen gibt, und da hoffen wir natürlich, dann später Wasser zu bekommen. Wir verlassen jetzt erstmal die Stadt und ich melde mich dann später nochmal aus dem Wald. 18 Uhr haben wir jetzt und los geht's. Ja, 7 Uhr und wir verlassen jetzt hier endgültig das letzte Dorf, gehen ab in den dunklen Wald. Deswegen haben wir jetzt auch die Kopflampen aufgesetzt. 8 Kilometer haben wir schon und ja, es wird kälter. Ich habe die Handschuhe schon an. Kurze Hose lasse ich gerade noch an, werde ich wahrscheinlich aber auch bald wechseln müssen. Und das Problem ist natürlich, wir kennen uns hier nicht aus. Der Moselsteig ist eigentlich auch gut in beide Richtungen beschildert, aber man sieht natürlich nicht viel. Deswegen ist Navigation in dem Fall mit meiner Uhr hier unerlässlich für die Wegführung. Ja, und verlaufen wäre natürlich nicht so schön, gerade wenn wir jetzt auch so ein bisschen gegen den Regen anlaufen, denn der soll ab 9 bis 10 Uhr losgehen. Unsere kleine rudimentäre Schutzhütte hat auf jeden Fall ein Dach und wir hoffen dann, unser Zelt auch da genau aufbauen zu können. Aber immer noch ein langer Weg und jetzt schlagen wir uns mal weiter durch und sind gespannt, was wir so finden werden. Ja Leute, und nachdem wir hier frohen Mutes langgelaufen sind und 2 Feuersalamander gerade gesehen haben, haben wir jetzt da Wildschweine direkt auf dem Trail gesehen. So, wir glauben, wir haben unser Ziel erreicht. Mussten nur 100 Meter ab vom Moselsteig. Und hier gibt es, wie schon gesagt, da ist er,
Der Sauerbrunnen. Da werden wir auf jeden Fall was probieren. Der scheint auch hier zu laufen. Und ja, Sebastian, ich glaube, hier oben ist dann die Schutzhütte. Schauen wir mal. Jupp. Oh, schön. Wie so eine Art Trekkingplatz. Ja, alles, was wir brauchen. Ja, genau 11 Uhr. Wir haben uns hier eingerichtet, wie ihr seht. Zelt passt auch super unter die Hütte. Man kann hier auch den Kilt mal aufhängen und eigentlich hat man alles, was man braucht. Wie gesagt, wir kochen jetzt gleich noch in Ruhe und freuen uns dann auf ein warmes Bett. Mal gucken, wie warm es wirklich wird. Bis jetzt sind wir eigentlich frohen Mutes, was das angeht. Schlafklamotten, wie ihr seht, habe ich schon an und eigentlich ist es jetzt ohne den Kilt auch erstmal relativ warm. Der erste Tag war auf jeden Fall schon mal schön, soweit wir das im Dunkeln erkennen konnten. Natürlich ein bisschen Abenteuer jetzt am Ende mit den Wildschweinen, hat das Ganze nochmal so einen kleinen Kick gegeben. Wir sind sehr froh, dass wir so einen guten Lagerplatz hier haben und freuen uns natürlich auf morgen endlich mal das Ganze hier im Sonnenlicht zu betrachten. Wir können das Trinkwasser hier morgen auffüllen, haben hier auch totale Ruhe und ich glaube in 3 Kilometer kommt noch das erste Dorf. Morgen wird es ein bisschen härter, 38 Kilometer. Deswegen war es heute eigentlich ganz gut zum Reinlaufen, haben das schnell über die Bühne gebracht und morgen geht es dann los mit der zweiten Etappe. Ich verabschiede mich schon mal und sage bis morgen früh. Guten Morgen hier um 8 Uhr am Samstag. Die Nacht ist vorbei, wir haben es überstanden. Es war ziemlich kalt, aber noch machbar. Ich glaube, wir hatten so 5 Grad am tiefsten Punkt. Der war dann so um 4, 5 Uhr, da wurde man einmal kurz wach, musste nochmal alles zusammenziehen. Ja, und eigentlich nach dem Essen dann abends hat man auch immer viel Energie für die Nacht. Das heizt natürlich auch ein bisschen auf. Und wenn es jetzt noch kälter gewesen wäre, wir hätten noch Handschuhe zum Beispiel anziehen können oder nachts etwas zu essen hilft auch noch, um so ein bisschen den Ofen wieder anzukurbeln. Ja, deswegen jetzt aus dem Zelt raus, ist natürlich auch ein bisschen kalt. Gleich müssen wir loslaufen, dann wird man erstmal warm und können dann in Ruhe die erste Frühstückspause machen. Ja, 11 Uhr und 6 Kilometer sind wir bereits gelaufen und leider hat die Sonne sich wieder ein bisschen verdrückt, aber zumindest noch kein Regen und wir haben hier diesen Ausguck, diesen Wachposten gefunden und können hier im Prinzip jetzt mal Zelt, Schlafsack im Wind auf jeden Fall trocknen, in Ruhe frühstücken, noch mal einen Kaffee trinken und dann sind wir eigentlich auch bereit für den Regen. Ist wie gesagt einmal wichtig, dass alles trocknen kann. Unser Ziel ist heute einerseits die legendäre Burg Els, die ja ziemlich am Ende liegt, ich glaube auf Kilometer 32. Wir hoffen, dass wir die noch im halbwegs hellen sehen können, weil ich war Anfang des Jahres schon da und ja, jeder, der die kennt, weiß, wie besonders die wirklich aussehen. Da freue ich mich sehr drauf. Unser finales Ziel ist allerdings Pommern, also ein Dorf hier an der Mosel, direkt am Fluss gelegen. Und da gibt es das Moselwunder, eine Art Zeltplatz, wo man ja gegen eine kleine Gebühr zelten darf. Da freuen wir uns natürlich auf eine warme Dusche, die hat das ganze Jahr sogar wohl offen. Einziges Problem ist, dass der Moselstand gerade 5 Meter über dem normalen Punkt ist, also relativ Hochwasser. Und diese Zeltwiese wird ab 7 Meter ungefähr überschwemmt. Heute Nacht hat es noch gut geregnet und jetzt gleich wahrscheinlich wieder. Aber so weit, so gut. Bisher klappt alles wirklich sehr, sehr gut. Und ja, die Aussicht und die Landschaft, die lohnt für die ganzen Strapazen auf jeden Fall.
Viertel vor 4, noch 17 Kilometer. Wir sind hier aus Versehen auf einem Klettersteig gelandet. Kein Moselsteigzeichen mehr in Sicht. Ich glaube, es gab eine Alternative unten im Dorf, aber war auf jeden Fall spannend, auch mit ein paar Leitern. Und übermorgen laufen wir auch über den Kalmont-Klettersteig. Sagt vielleicht einigen was. Einer der bekannteren Klettersteige hier an der Mosel verläuft auch durch die steilsten Weinberge in ganz Europa fast. Und da kann man eben optional durchlaufen. Ich bin ihn zwar schon mal gelaufen, Sebastian aber nicht. Und wenn das Wetter einigermaßen passt, versuchen wir das mal. Mit dem Poncho ist natürlich ein bisschen schwierig, immer mit den Trekkingstöcken zu klettern. Aber ja, das ist auf jeden Fall etwas, was man ohne Klettersteigset auch machen kann. Ja, und dann habe ich gerade noch den Campingplatz angerufen. Wir haben anscheinend Glück mit dem Hochwasser. Obwohl es regnet, war es doch trockener als gedacht. Deswegen können wir wohl bis 10 Uhr da heute ankommen, haben dann eine Zeltwiese zugeteilt bekommen und können da wahrscheinlich beruhigt unser Zelt aufbauen. Wenn wir Glück haben, gibt es da sogar eine Dusche. Ja, seit 7 Stunden sind wir unterwegs und das merkt man auch. Jetzt haben wir noch 14,5 Kilometer und wir haben gerade diese Schutzhütte hier entdeckt. Nochmal mit wunderschöner Aussicht zur Abendstimmung, 16:30 Uhr. Und das wird auch der letzte Teil sein, den wir jetzt für heute nochmal von der Mosel sehen werden. Denn jetzt geht es tief in den Wald rein, pünktlich eigentlich zur Dunkelheit. Denn die Burg Eltz liegt mitten tief im Wald auf einer Art Felsen, der mitten im Tal ist. Und da gehen wir jetzt hin, von da dann wieder zurück und ganz am Ende kommen wir quasi wieder an der Mosel raus. Jetzt heißt es nochmal hier ein paar Sachen aufladen, einmal Kraft tanken und dann geht es weiter mit der Nachtwanderung Teil 2. Hey, es ist totenstill gerade. Das letzte Licht, da hinten laufen auch schon ein paar Rehe. Wir kamen jetzt hier über diesen Feldweg und das erste Mal hören wir echt gar nichts. Also weil wir wirklich weit von Mosel und Straßen und der Zugverbindung jetzt sind. Und ja, jetzt gleich auf jeden Fall im Wald heißt es bei dem Licht natürlich auch wieder Kopflampe aufsetzen. Und dann sind wir jetzt echt gespannt auf die Burg, oder Sebastian? Mega, ich habe die ja noch nicht gesehen vorher und ich hoffe, da ist ein bisschen Licht, dass man noch ein bisschen was erkennen kann. Ja, das hoffe ich auch. Mal gucken. Okay, wir laufen jetzt gerade auf die Burg zu. Es ist unglaublich nebelig hier. Also mit der Kopflampe sieht man echt die Hand vor Augen nicht mehr. Wir sind auch so ziemlich die einzigen hier, aber ein paar Lichter sind an der Burg noch da. Ich glaube, ihr könnt nur die Lichter sehen. Gucken mal, wie nah wir noch drankommen. Okay, wir haben es geschafft. 18 Uhr genau und es ist wirklich stockfinster. Also es wirkt echt wie mitten in der Nacht, aber es ist ein ganz besonderes Erlebnis, mal hier bei dieser Herbst-Nebelstimmung im November bei der Burg Eltz zu sein. Ich war, wie gesagt, schon mal hier, aber natürlich am Tag, habe auch eine Burgführung gemacht, aber jetzt hat das was total anderes auf jeden Fall. Und ja, es fängt auch wieder leicht an zu regnen. Es wird ein bisschen ungemütlich draußen. Deswegen werden wir jetzt schnell zusehen, dass wir zum Campingplatz kommen und uns dann im Trocknen aufhalten können. Also bis gleich.
Wir haben es endlich geschafft. 8:45 und wir sind hier mit Strapazen noch angekommen. Ich stehe gerade neben dem Swimmingpool auf dem Campingplatz Moselwunder. Wir haben hier noch ein kleines Stück Wiese, was wohl die Zeltwiese direkt an der Mosel ist, wo wir auf diesem hohen Rasen hier zelten können. Der ist zwar total nass und auch direkt am Gewässer ein bisschen kühler. Wir wollen uns aber auf jeden Fall nicht beschweren. Wir sind froh, dass wir hier sind. Ein Gast ist da hinten, glaube ich, sonst noch in einem Camper. Und ja, das Waschhaus ist hoffentlich auch noch auf. Ja, und ab der Burg Els wurde es nochmal richtig, richtig hart. Also der Wald war stockfinster, wir haben Waldkreuze gehört und Spuren von Wildschweinen, haben dann die ganze Zeit angefangen, Lieder zu singen, damit wir nicht wieder in die Situation kommen, irgendwelche Wildschweine dort zu erschrecken. Und dann irgendwann kamen wir aus diesem Wald raus, wirklich fix, und alle mussten noch eine Pause machen, was essen. Und man möchte natürlich auch ungern sitzen bei so einer Kälte. Und dann kamen wir auf dieses Dorf zu und dachten echt, gut, jetzt sind wir da. Und dann hat sich herausgestellt, nein, es war noch eine Stadt weiter. Wir mussten noch mal den härtesten Anstieg des Tages machen, nach 34 Kilometer und dann noch mal einen endlosen Weg runter. Jetzt sind wir fix und fertig, 38 Kilometer, 1600 Höhenmeter. Und ich habe auch gar nicht mehr viel zu sagen, außer dass ich gleich schlafen möchte. Wir sind froh, dass wir jetzt hier 2 Stunden noch Zeit haben. Kopflampe war auch am Limit, meine Uhr ging leer, wir haben kein Wasser mehr. Deswegen freuen wir uns auf was zu essen, eine Dusche, und deswegen sage ich an dieser Stelle gute Nacht und morgen geht's weiter. Ja, guten Morgen hier am Sonntag und mittlerweile schon 9:30. Wir mussten ein bisschen warten, weil so früh noch gar keiner hier am Campingplatz war und wir nicht bezahlen konnten. Haben die Zeit aber genutzt, schon mal einen kleinen Kaffee gekocht, Wasser aufgefüllt, was auch mal wichtig ist. Ja, und die Nacht, die war ein bisschen besser als gestern, würde ich sagen. Also 1, 2 Grad wärmer, obwohl wir ja da hinten eigentlich direkt an der Mosel waren. Und auch die Wetterprognose stimmt auf jeden Fall. Morgen haben wir eigentlich mit 4 Grad gerechnet, aber es sollen tatsächlich 7 Grad in der Nacht werden. Und da wir jetzt heute Nacht wieder in der Schutzhütte schlafen werden, sind wir da eigentlich ganz froh drum. Ja, heute stehen 33,4 Kilometer an, ein bisschen mehr Höhenmeter als gestern. Dafür ist die Distanz kürzer, also insgesamt ja, wahrscheinlich eine harte Etappe, aber ein bisschen einfacher. Das heutige Highlight wird wahrscheinlich Cochem sein, wo auch eine sehr schöne Burg auf uns wartet. Und wir folgen eigentlich größtenteils heute nur der Mosel. Gehen, glaube ich, zum Start gleich einmal wirklich sehr steil hoch in den Wald rein, dann wieder runter zur Mosel. Und das ist auch bitter nötig, denn jetzt gerade ist es ziemlich kalt und wir wollen uns ja schließlich warm laufen. Also geht's los. Wir haben mal wieder Glück. Die Sonne ist draußen. Nach dem ersten Anstieg ist uns richtig warm. Und der Part am Tag ist immer am schönsten, wenn man gerade aus dem kalten Zelt gestiegen ist und eingelaufen ist und die Morgensonne kommt raus. Phänomenal. Ja, mittlerweile schon 20 nach 12 und 10,3 Kilometer ohne eine Pause durchgelaufen. Weil das mit dem Warmlaufen hat dann doch nicht so gut funktioniert, wie es jetzt aussah. Die Sonne war richtig schnell weg und wir waren jetzt gerade so weit von der Mosel entfernt wie noch nie und laufen die ganze Zeit durch so einen
Bachtal hier durch und ja, es war unglaublich kalt, man wurde gar nicht richtig warm. Und wenn es nach 10 Kilometer braucht, mir einfach eine Pause. Wenn man sich nicht warm laufen kann, ist Plan B. Erstmal so viel essen, wie es geht, den Ofen richtig anheizen und wir hoffen, dass es nach der Pause gerne in Mosel wieder ein bisschen wärmer wird. Absolut brutaler Aufstieg hier gerade. Fast bei Cochem angekommen. Jetzt geht es noch über eine Kuppel und dann müsste man schon langsam die Stadt sehen können. Und da hinten haben wir den ersten Blick auf Cochem. Viertel nach 3 und wir haben endlich die Mosel wieder, stehen direkt daneben, denn wir sind hier in Cochem und mussten echt einen langen Abstieg machen, 400 Meter runter und wir gehen gleich über diese Moselbrücke. Da vorne seht ihr auch die schöne Burg, die kennt man natürlich von vielen Aufnahmen aus Cochem. Und wir haben schon echt viel geschafft, 18 Kilometer insgesamt, das heißt nur noch knapp 15 Kilometer, über der Hälfte, ist auch ein bisschen wärmer geworden. Und jetzt haben wir die Möglichkeit gehabt, uns einen Kaffee hier zu holen. Den trinken wir ganz entspannt. Unser Kaffeevorrat ist nämlich schon ein bisschen aufgebraucht. Und dann geht es weiter. 2 Stunden Resthelligkeit haben wir noch. Und dann wird wieder Kopflampenzeit. Ja, wir haben Cochem jetzt verlassen und wie ihr seht, laufen wir gerade durch endlose Weinberge. Das ist natürlich auch was die Mosel auf jeden Fall kennzeichnet. Man fragt sich immer, wer trinkt so viel Wein? Aber schön sieht es auf jeden Fall aus jetzt mit den gelben Farben. Ja, und unser Ziel ist jetzt erstmal, ich glaube, dieses Dorf da ganz hinten. Eins von 2 Dörfern, durch das wir heute noch laufen. Und wir haben uns noch gar nicht darum gekümmert, wo wir überhaupt Wasser auffüllen können. Und da wir heute wieder in der Natur in der Schutzhütte schlafen, müssen wir natürlich gucken, dass wir es irgendwie auffüllen können. Und ja, 2 Möglichkeiten gibt es da. Einerseits eine öffentliche Toilette, die vielleicht offen hat. Und es gibt natürlich auch immer Friedhöfe. Nur zu der Jahreszeit muss man natürlich immer gucken, sind die Friedhöfe bereits dicht gemacht worden. Das wird natürlich von den Wasserleitungen her im Winter immer zugemacht. Wenn alle Stricke reißen, müssen wir natürlich irgendwo anklingeln. Ja, wir freuen uns auf jeden Fall auf die Schutzhütte. Ist natürlich das große Finale, die letzte Übernachtung heute. Man muss schon sagen, heute ist bisher der kälteste Tag. Ich hatte ja gestern Abend nach dem Wetter geschaut und die Nacht soll heute ein bisschen wärmer werden. Hoffen wir es mal, denn jetzt gerade kann man so gerade eben noch im Midlayer und kurzer Hose mit Regenhose auf jeden Fall laufen. Die Schutzhütte allerdings wirklich was Besonderes. Ich glaube, die heißt Moselblick oder Waldblick. Man ist da sehr, sehr hoch im Wald an der Lichtung. Da gibt es auch eine Grillmöglichkeit. Wir haben natürlich nichts zu grillen, sondern nur unser Track and Eat. Aber ist natürlich besser als tief im Wald zu schlafen. Man hat einen schönen Überblick. Und jetzt gerade zur Abendstimmung, die gleich wieder eintritt, ist natürlich auch die Mosel sehr, sehr schön anzusehen, beziehungsweise die ganzen Dörfer. Aber jetzt geht erstmal weiter durch die Weinberge. Ja, und pünktlich zur Dunkelheit fängt es auch an zu regnen und dann nehmen wir direkt den Poncho, denn heute wollen wir keine Risiken eingehen. Wenn es doch noch so kalt irgendwie heute Nacht wird, müssen wir komplett trocken bleiben. Halb 7, ihr hört gerade die Glocken vielleicht und wir haben jetzt endlich Botig-Fankel erreicht.
6,5 Kilometer noch und es ging jetzt ganz schön noch durch ein dschungelartiges Bachtal, kann man fast schon sagen. Also irgendwie, sobald es dunkel wird, werden die Trails hier am Moseltrack immer härter. Jetzt gerade regnet es noch ganz, ganz leicht und wir haben jetzt eine Mission hier in dieser Stadt, weil das letzte Dorf im Prinzip ist. Wir müssen irgendwie Trinkwasser finden, haben noch nicht recht die Idee, wo wir das kriegen können, weil danach kommt nur noch ein kleines Waldstück, eine kleine Siedlung und dann kommt auch schon die Schutzhütte. Deswegen müssen wir jetzt so lange hier verweilen, bis wir Wasser finden. Aber das Gute ist, dass wir gut vorankamen und nicht so spät jetzt ist. Deswegen denke ich mal, dass wir jetzt genug Zeit haben, um was zu finden. Ja, wir haben doch noch einen Trinkbrunnen gefunden. Mussten zwar dreimal durch die Stadt hier laufen und dann habe ich auf der Karte eine öffentliche Toilette gesehen, die genau hinter Sebastian gerade ist. Die war aber schon abgeschlossen und dann haben wir diesen Trinkbrunnen hier gefunden. Alles aufgefüllt und deswegen geht es jetzt los. 6 Kilometer noch. Es wird super kalt, hat aber zum Glück aufgehört zu regnen. Und jetzt ziehen wir das schnell durch und dann freue ich mich auf den warmen Kilt gleich im Zelt oben. Okay, wir haben es endlich gefunden. Der Trail war echt nochmal jetzt fast ziemlich versteckt. Aber hier haben wir wirklich einen sehr, sehr großen Platz. 2 Schutzhütten sogar zur Auswahl, wie ich gerade sehe. Einmal dieses Gebäude und hier unten noch eins, verschiedene Sitzbänke. Ja, und natürlich eine phänomenale Aussicht. Die seht ihr jetzt wahrscheinlich auch wieder nicht so gut. Aber hier ist noch eine zweite Hütte und auf jeden Fall genug flacher Platz. Ich würde sagen, Sebastian, dann suchen wir uns erstmal eine coole Stelle aus, oder? Sieht ultra geil aus. Okay, wir haben uns für die untere der beiden Schutzhütten entschieden, weil wir einfach von hier den phänomenalen Ausblick haben und man hier echt im Kreis eine super Stelle hat, das Zelt aufzubauen. Der Tag war doch härter als gedacht, also mehr Höhenmeter als gestern, obwohl man natürlich an Tag 3 gut eingelaufen ist. Schlaucht das gleichzeitig auch natürlich an Tag 3. Heute war der erste Tag, wo wir auch ein bisschen Fußschmerzen langsam hatten. Der Asphaltanteil war relativ groß und gerade zum Ende jetzt auch noch wieder ein sehr, sehr technischer Trail. Und wir haben das Wetter noch mal gecheckt. Es ist jetzt gefühlt ein bisschen wärmer als noch vor einer Stunde und das hat uns nicht nur getäuscht, sondern es ist auch objektiv so. Das Wetter sagt tatsächlich, dass alle 2 Stunden jetzt 1 Grad wärmer wird. Und jetzt haben wir gerade so 5 bis 6 Grad. In 2 Stunden ist es 7, dann 8 und es geht bis morgen früh, ich glaube um 9 Uhr sind es 10 Grad hin. Deswegen alles soweit so gut. Wir versuchen jetzt nicht zu stark zu unterkühlen, gehen dann gleich in den schönen Schlafsack rein und ja, wenn wir dann einmal warm sind, wird es eigentlich nur noch wärmer und dann sollte das eine sehr entspannte Nacht werden. Jetzt wird nur noch gekocht, Zelt aufgebaut und dann endlich mal hingelegt. Deswegen sage ich auch jetzt schon bis morgen früh zur letzten Etappe. Die Nacht war sehr bescheiden. Also ich wurde auf jeden Fall von Kälte geweckt um 5:30. Ich weiß nicht, was der Wetterbericht da gesagt hat, aber es wurde nicht wirklich wärmer. Und durch die starken Unterschiede mit der Luftfeuchtigkeit und der Temperatur dehnt sich teilweise die Luft in der Isomatte wieder aus. Und bei mir war es dann genau andersrum. Also ich bin wach geworden und lag quasi schon mit der Hüfte auf dem Boden, was natürlich für ordentlich Bodenkälte sorgt. Und konnte dann nicht mehr richtig einschlafen. Aber es ging gerade so. Wir sind froh, dass wir jetzt aus dem Zelt raus sind, komplett die Regenkleidung anhaben, denn es schüttet wie im Regenwald hier. Und wie schon erwartet, haben wir eine phänomenale Aussicht hier auf die Mosel. Heute stehen noch mal 23 Kilometer an. Das ist natürlich unser Abreisetag. Deswegen sind wir auch ein bisschen früher als los, wollen relativ zeitnah da sein. Sebastian muss heute sogar noch bis nach München.
Und Ziele sind heute einerseits Ediger Eller, ein Ort, an dem ich in diesem Jahr schon einmal war, freue ich mich drauf. Und dann natürlich der Kalmont-Klettersteig, der eine kleine Herausforderung mit diesem Regenwetter wird. Unser Ziel ist dann die Stadt Neef, wo wir dann versuchen, einen Zug zu finden, der uns zurück nach Koblenz in unserem Auto bringt. Aber jetzt auf jeden Fall erstmal warm laufen und ich sage bis gleich. Jawohl! Ja, die ersten 6 Kilometer haben wir geschafft und endlich kommt mal eine Schutzhütte. Denn heute sind die Schutzhütten sehr rar gesät und wie es kommen musste bei dem Regenwetter, haben wir uns auch noch kurz verlaufen, mussten echt einen knappen Kilometer einen Umweg laufen. Sind wir aber froh, diese kleine gemütliche Kaffeehütte hier gefunden zu haben. Da drüben seht ihr die Brücke, da müssen wir gleich noch einmal drüber. Dahinter ist Ediger Eller und der Klettersteig und ganz zum Schluss überqueren wir sogar noch mal die Mosel, bevor wir am Bahnhof sind. Ich denke mal, es wird die ganze Zeit heute durchregnen. Wir trinken jetzt schnell einen Kaffee und dann geht es wieder ab mit dem Poncho. So, wir sind am Fuße des Kalmonts angekommen und hier ist nochmal eine Schutzhütte. Das heißt, hier müssen wir die Trekkingstöcke im Rucksack verstauen, weil man natürlich da auch Leitern klettern muss. Und der Poncho muss auch aus, was jetzt gerade passt, weil es nicht mehr regnet. Ja, und das wird jetzt das große Finale, der technischste Part wahrscheinlich jetzt der ganzen Tour. Der Kalmont ist eine der höchsten Erhebungen überhaupt hier an der Mosel und wir laufen jetzt diesen Hang im Prinzip durch die steilsten Weinberge Europas entlang und ganz am Ende, da ungefähr, müssen wir noch mal ganz hoch und folgen dann dieser Bergkuppe weiter nach links, bevor es dann wieder runter geht über die Brücke und zum Bahnhof. Aber das wird wahrscheinlich jetzt erstmal der schwierigste Teil unserer Tour. Das ist unser Ziel. 5,5 Kilometer. Absolute Folter nochmal hier hoch. Erst der Klettersteig, der kam von der Brücke hier lang. Und jetzt den kompletten Kalmont hochlaufen. Und wir sind immer noch nicht oben. Wir haben es endlich geschafft. Wir sind am Nefer Bahnhof angekommen und mussten uns noch ganz schön beeilen,
Der Zug hier nach Koblenz kommt nur jede Stunde. Und deswegen mussten wir nochmal den Kallmond runtersprinten jetzt. Jetzt haben wir noch 10 Minuten Zeit und sind heilfroh, endlich hier zu sein. Also heute der Tag. Eigentlich waren 24 Kilometer geplant. Es wurden dann doch 26 mit dem Umweg. Dann noch am 4. Tag der Klettersteig und der Anstieg und dann der Abstieg. Unglaublich heftig, also komplett am Limit. Und ja, die ganze Reise, würde ich sagen, die 4 Tage waren auf jeden Fall sehr, sehr schön. Die Mosel lohnt sich auf jeden Fall. Wir haben knapp 1/3 jetzt fertig. 120 Kilometer stecken in unseren Schuhen. Und wie ihr gesehen habt, mussten wir viele Herausforderungen bewältigen. Die Kälte, die Dunkelheit und natürlich die vielen, vielen Höhenmeter. Ja, wie immer könnt ihr auch meine genaue Routenbeschreibung unten in der Beschreibung finden und natürlich auch meine Packliste. Und wie immer werden Sebastian und ich auch in unserem Podcast Zeltgespräch in den kommenden Tagen nochmal in Ruhe zu Hause nach einer Dusche darüber sprechen, was wir hier alles so erlebt haben. Und hat euch das Video gefallen, würde ich mich freuen, wenn ihr abonniert. Bis zum nächsten Mal zu Teil 2 zum Moselsteig.